Das Helle vom Hofbräuhaus Traunstein kommt aus Bayern und ist am Supermarkt Samstag heute mein Bier. Das kommt mit einer richtig schönen, ja, goldenen, glanzfeinen Farbe ins Glas. In der Nase getreidiges, helles Malz, leichte Hopfennote, floral und ein bisschen Karamell. Ja, cheer ist sehr zum Wohl. Kräftige Malzsüße, ein bisschen Trockenobst, leichte Zitrusnote, kräuteriger Hopfen, vollmundig, eine schöne mittlere, bittere und hinten im Andruck kickt dann so eine Herbe rein. Schön balanciert, minimale Karamellnote, schöne, leichte Würze. Schlanker bis mittlerer Körper, mittlere Kohlensäure und eine schöne, glatte, super süffige Textur. Denn Achtung dann mit zitrusigem Hopfen, grasig, helles Malz und schönes Süße bleibt weiterhin stehen. Das Traunsteiner Helle. Wenn ihr wissen wollt, was der Braumeister über dieses Bier sagt, dann müsst ihr jetzt mal ein langes Video bei YouTube schauen. Alle anderen klicken hier gerne auf Folgen für weitere Bierverkostungen, wenn ihr keine mehr davon verpassen wollt. So wie heute.